Gute Nacht. Die Uhr zeigt es an. Es ist spät geworden, auch an dem vergangenen Dienstag. Und in den Mittwoch hinein gibt es noch ein Gedicht von Paul Celan, das überschrieben ist mit Nacht. Und ja, er ist schwer zu verstehen beim ersten Mal, beim zweiten Mal, vielleicht auch beim dritten Mal, aber die Mühe lohnt sich. Die in die Lyrik Eintauchmühe lohnt sich. Nacht von Paul Celan. Kies und Geröll und einen Scherbenton dünn als Zuspruch der Stunde. Augentausch endlich zur Unzeit, bildbeständig verholzt, die Netzhaut. Das Ewigkeitszeichen. Denkbar droben im Weltgestänge sterngleich das Rot zweier Münder. Hörbar vor morgen ein Stein, der den anderen zum Ziel nahm. Gute Nacht. Bis morgen.